erfüllt. Stolzer Domherr, du besitzest nun und nimmer mehr. Rind, Rent, Güld und Gut, davor hättest du dich nicht behut. Tröst dich selbst, wann du musst sterben und wuchs nicht länger Ziel erwerben. Lass ihn bedingt und komm herfort. Dich halt kein Wehle, kein süßer Wort. Herr Wirt von Wingen, an diesen Reihen musst du nun springen. Viel Bosheit hast du begangen mit falscher Spieße und mit Wiedelangen. Du hast gehalten müde allerlei, die hatten mit Füßen und Schweren ein groß Geschrei. Des bist du ein Ursachwesen. Bitt Gott, dass ihn Seel mog genesen. Ganz ergeben und hast gesucht nicht mehr, dann dien Heil und Gottes Ehre. Du hast übergeben Willen und Eigenmut um Gottes Willen. Das ist dir gut. Handwerksmann, und auch du Laie, kümmern nur an meinen Reihen. Du pflegst abends lang zu wachen, Kleider, Pelz und Schuh zu machen, Helden verkaufen, Lehnen borgen, wenig für die Seele zu sorgen, bis du kommst in Liebesnot. Um dich holt der bitter Tod. Oh, großer Meister von Paris, wären wir nur gewiss so wies, und hätten studiert um den Tod, sicherlich, das wäre. Kümmert nun herführt von allen Stadt, wer ich dieser Danze hier vor nicht entfasst. Aber ich fiel, ich bin allein und überwinde dich doch allgemein. Urtig ist kommen, ihr müsst sterben, muget länger sieht ihr nicht erwerben. Sind ihr Gottes Freunde, so ist das gut. Ist es nicht, so fahrt ihr in der Hölle.